Mythos Gold, ein Hörbuch von Ulrich Offenberg Vor seiner Überfahrt nach Südamerika, als sich der Konquistador Hernando Cortes von seinem König verabschiedete, nahm der Herrscher ihn zur Seite. Bringt mir Gold, ermahnte er ihn. Seid human, so weit möglich, aber bringt mir Gold um jeden Preis. Dieser Befehl der katholischen Majestät rottete ein ganzes Volk, die in Mittelamerika lebenden Azteken, aus. Der Herrscher bekam sein Gold. Tonnenweise. Spanien stieg Anfang des 16. Jahrhunderts dank des geraubten Edelmetalls zur führenden Weltmacht auf. Ein Reich, in dem die Sonne niemals unterging. Gold. Glänzendes, betörendes, die Sinne berauschendes Gold. Seit jeher fasziniert das seltene Edelmetall die Menschen. Gold galt im Altertum als das Fleisch der Götter. Im Ägypten der Pharaonen war Besitz nur den Herrschern erlaubt. Um Aarons goldenes Kalb tanzten die abtrünnigen Israeliten. Salomo ließ die Säulen seines berühmten Tempels mit Gold überziehen. El Dorado, der Vergoldete, war in Kolumbien die Bezeichnung für einen der Sonne gleichgestellten Herrscher, der, mit Schlamm bestrichen und mit Gold bestäubt, zur sichtbaren Personifizierung der Götter wurde. Später bekam der Begriff einen anderen Sinn. Die Spanier, taumelnd im Goldrausch, glaubten an eine Stadt ganz aus Gold, irgendwo am riesigen Amazonas gelegen. Gold steht für das Göttliche, Königliche, Herrschaftliche, für Licht und Reinheit und für Reichtum. Gold war eine so begehrte, so kostbare Gabe, dass vom Mittelalter bis in die beginnende Neuzeit Alchemisten die Umwandlung von unedlen Stoffen in lauteres Gold mittels geheimnisvoller mystischer Operationen zu vollziehen suchten. Immerhin gelang einem Europäer, Johann Friedrich Böttger, 1710 bei seinen Experimenten die Entdeckung der Herstellung des Porzellans. Er schuf das weiße Gold. Die Prozedur war ein Geheimnis, das die Chinesen über Jahrhunderte hinweg wie einen kostbaren Schatz gehütet hatten und dessen Entdeckung für den damaligen Kurfürsten von Sachsen und König von Polen, August den Starken, im wahrsten Sinn des Wortes, Gold wert war.